If you missed last week's word, then I would ask you to listen to it again, or to listen to it if you can, either on YouTube or on the podcasts. Wenn du das Wort letzte Woche verpasst hast, kannst du das gerne über YouTube oder über den Podcast noch anhören. Because towards the end of last year, I believe that God spoke two things clearly to me, for us as a church and for us as individuals. Weil das wichtig ist, weil Gott zu mir gesprochen hat Ende letzten Jahres und mir zwei Dinge mit auf den Weg gegeben hat, für die Kirchengemeinde als auch für jeden einzelne individuelle Person. And they work together. Und die arbeiten zusammen. And wineskins was last week. Und Weinschläuche war letzte Woche. And today I want to speak about Psalm 24. Und heute möchte ich über Psalm 24 sprechen. Because I do believe that God is going to do something new. Weil ich glaube, dass Gott etwas Neues machen wird. He's going to pour out his spirit afresh and he is asking us to get ready. Weil er seinen erfrischenden Geist nochmal ausschütten wird und wir uns dafür vorbereiten müssen. And we're going to look at we're going to read the whole of Psalm 24. Wir werden uns heute den kompletten Psalm 24 anschauen. But it's towards the end of the psalm especially that I believe is particularly relevant for us, but it's all relevant. Aber ich glaube, dass insbesondere der letzte Teil vom Psalm 24 für uns relevant ist. Because we need to allow God into every area of our lives. Weil ich glaube, dass wir Gott erlauben müssen in all unseren Aspekten des Lebens. Not just the areas we want to allow him into, but into every area. Nicht nur in den Aspekten, wo wir ihn hineinlassen wollen, sondern in allen Aspekten. So I'm going to read Psalm 24. Jetzt werde ich Psalm 24 And we're going to lesen. read it 2 verses at a time, 2 in English, then 2 in German. Ich werde jeweils 2 Verse auf Deutsch und dann auf erst Englisch und dann Deutsch sprechen. The earth is the Lord's and everything in it, the world and all who live in it. For he founded it on the seas and established it on the waters. Dem Herrn gehört die Erde und was sie erfüllt, der Erdkreis und seine Bewohner. Denn er hat ihn gegründet über den Meeren und befestigt über den Strömen. Who may ascend the mountain of the Lord? Who may stand in his holy place? The one who has clean hands and a pure heart, who does not trust in an idol or swear by a false god. Wer darf auf den Berg des Herrn steigen? Und wer darf an seiner heiligen Stätte stehen? Wer unschuldige Hände hat und ein reines Herz, wer seine Seele nicht auf Trug richtet und nicht falsch schwört. They will receive blessing from the Lord and vindication from God their Savior. Such is the generation of those who seek him, who seek your face, God of Jacob. Ihr wird Segen empfangen von dem Herrn und Gerechtigkeit von dem Gott seines Heils. Dies ist das Geschlecht derer, die nach ihm fragen, die dein Angesicht suchen. Das ist Jakob. Lift up your heads, you gates. Be lifted up, you ancient doors, that the King of glory may come in. Who is this King of glory? The Lord strong and mighty, the Lord mighty in battle. Hebt eure Häupter empor, ihr Tore, und hebt euch, ihr ewigen Pforten, damit der König der Herrlichkeit einziehe. Wer ist dieser König der Herrlichkeit? Es ist der Herr, der Starke und Mächtige, der Herr, der Held im Streit. Lift up your heads, you gates. Lift them up, you ancient doors, that the King of glory may come in. Who is he, this King of glory? The Lord Almighty, he is the King of glory. Hebt eure Häupter empor, ihr Tore, ja hebt eure Häupter, ihr ewigen Pforten, damit der König der Herrlichkeit einziehe. Wer ist denn dieser König der Herrlichkeit? Der Herr der Heerscharen, er ist der König der Herrlichkeit. I love this psalm. Ich liebe diesen Psalm. It comes directly after Psalm 23. Es kommt direkt nach Psalm 23. And in our Connect group at the moment, we're looking at Psalm 23. Und in unserem Hauskreis schauen wir uns gerade Psalm 23 an. But for Psalm 24, we don't have time to go through every verse individually. Aber wir haben leider nicht die Zeit, uns jeden einzelnen Vers genauer anzuschauen. But I encourage you to meditate on this psalm yourself when in your own quiet time. Aber ich will euch dazu ermutigen, darüber zu meditieren, wenn ihr Zeit habt zu Hause. Ask God to speak to you through it. Fragt Gott, dass er zu euch spricht durch dieses Wort. Because God has something for each and every one of us. Weil Gott für jeden einzelnen von euch etwas hat.
maybe read it in light of the new wineskin that I preached on last Sunday, because I believe that these both go together. Vielleicht könnt ihr es lesen mit dem Hintergrund der neuen Weinschläuche, weil die zwei Sachen weil die zusammengehören, meiner Meinung nach. Because God wants to flow freely through each and every one of our lives. Weil Gott frei durch uns hindurch wirken möchte in unserem Leben. And this demands a response from every one of us to allow him to flow freely through us. Und das erfordert, dass wir alle ihm antworten, dass er durch uns frei leben kann. What adjustments do we have to bring in our own lives Welche Veränderungen müssen wir in unserem eigenen Leben machen, so that the King of Glory can come into every area of our lives? dass der König der Herrlichkeit in unserem Leben in allen Aspekten wirken kann? So that new wine can flow into the new wineskin that's being prepared. Dass der neue Wein durch die neu vorbereiteten Weinschläuche laufen kann. So I'm going to ask a question. Ich werde jetzt eine Frage stellen. Does anyone have any idea what the context of Psalm 24 is all about? Hat irgendjemand von euch eine Idee, was der Kontext für Psalm 24 ist? What reference could it be? You know, what is it referencing really? Was ist die Referenz für Psalm 24? Anyone have any ideas? Irgendjemand eine Idee? Okay, I'll put you out of your misery. Ich werde euch weiterhelfen. Psalm 24 was written by King David. Psalm 24 wurde von König David geschrieben. People talk about the Psalms of David. Only half of the Psalms were written by David. Nur die Hälfte der Psalme wurden von König David geschrieben. So when people talk about the Psalms of David, 70 plus Psalms are written by David. Also wenn die Leute von den Psalmen sprechen, von denen die König David geschrieben hat, dann sind das 70. But he wrote this one. Aber er hat dieses geschrieben. And he wrote this one in the context of the Ark of the Covenant coming into Jerusalem. Aber er hat das in dem Kontext geschrieben, dass die Bundeslade zu Jerusalem kommen wird. It was coming to the city of Zion. Es wird in die Stadt von Sion kommen. Because prior to this time it had never come to the city. Bis zu dieser Zeit ist es noch nie in die Stadt gekommen. And for those of you who don't know, I'll need to give a quick recap of what the Ark of the Covenant actually is, okay? Und für die es nicht wissen, ich werde jetzt noch eine kurze Zusammenfassung machen, was die Bundeslade bedeutet. So people say if you're going to preach, you need to preach like you're preaching to 12-year-old children. So at the moment you're all 12-year-old children, okay? Wenn man predigt, soll man so predigen, als ob die Leute, die zuhören, alle 12 Jahre alt sind. For many of you, this will be, oh yeah, I know the Ark of the Covenant. Für viele von euch, die werden vielleicht sagen, ich kenne die Bundeslade. But many of you may be new Christians and just think, what's he talking about? Aber vielleicht sind viele von euch neue Christen und fragen sich, worüber redet er gerade? So the Ark of the Covenant was a wooden box, a chest that was covered in gold. Also die Bundeslade war eine hölzerne Box. And it could be opened. Die Box konnte geöffnet werden. And there was golden angels formed on the lid that had their wings stretched over as if they were giving glory to God. Und auf der Innenseite waren zwei vergoldete Engel mit ihren Flügeln, die über Gott sozusagen waren. The 2 stone tablets with holding the 10 commandments, which they were written on, they were kept inside the Ark of the Covenant. Die 2 Steintafeln, wo die 10 Gebote draufgeschrieben wurden, wurden in dieser Bundeslade, in dieser hölzernen Box aufbewahrt. And it was situated in the Holy of Holies, in the tabernacle, in the tent-like structure where people would worship. Und diese Box wurde in der Stiftshütte aufbewahrt. Now, the Holy of Holies was the place that only the priest could go into, the high priest, once a year on the Day of Atonement to sprinkle blood for the forgiveness of the sins of all the people for the coming year. In diese Stiftshütte durfte nur der heilige höchste Priest einmal im Jahr zum Tag der Versöhnung reingehen, um Blut auf diese Box zu sprinkeln für die Vergebung der Sünden von Gott. So only one person was allowed in this special place where the Ark of the Covenant was. Also nur eine Person durfte dort rein, wo diese hölzerne Box, die Bundeslade, stand.
And there was a veil that separated this tent-like structure between the Holy of Holies, which you weren't allowed to go into, and the holy place. Und es gab auch noch einen Vorhang, der sozusagen die Bundeslade von dem Rest des Gebäudes geteilt hat. And the holy place was where the priests would serve God day and night. Und dieser heilige, abgetrennte Raum ist dort, wo die hohen Priester Gott gedient haben. But the Ark of the Covenant was a symbol of God's presence among his people. Aber die Bundeslade war ein Symbol von Gottes Gegenwart in dem Leben der Leute. And when the Israelites broke up camp, then the whole tent-like structure and all of the articles, including the Ark of the Covenant, would be carried to the next place that they were going to. Und als die Israeliten ihr Camp immer abgebaut haben, haben sie auch diese Stiftshütte und die Bundeslade abgebaut und mit sich genommen. And the Ark of the Covenant was held in poles and it was carried on the shoulders of the Levitical priests. Und es wurde auf den levitischen Priestern auf deren Schultern getragen. You may remember when they crossed the river Jordan, as the priests stepped into the water with the Ark of the Covenant, the water stopped. Und ihr könnt euch vielleicht daran erinnern, als die Priester durch den Fluss Jordan gegangen sind, hat das Wasser aufgehört zu fließen. And the Israelites went across on dry ground. Und dann konnten die Israeliten durch trockenen Grund da durchgehen. When they walked round the walls of Jericho, they walked round with the Ark of the Covenant at the front, with the priests holding the Ark of the Covenant. Und die Priester sind immer vorangegangen, auch bei Jericho sind sie mit der Bundeslade vorangegangen. Anytime they went into battle, they would carry the Ark of the Covenant into battle so that God's presence would be with them as they were fighting their enemies. Und jedes Mal, als sie Krieg geführt haben, sind die Priester mit der Bundeslade vorangegangen, um zu zeigen, dass dass Gottes Gegenwart unter ihnen ist. But then things started to go wrong. Aber dann sind die Dinge schlecht geworden. And the Ark of the Covenant was actually captured by the Philistines. Aber dann wurde die Bundeslade von den Philistинern erobert. And the Ark of the Covenant, it brought blessing to God's people, but it brought sickness and disease and death to God's enemies. Die Bundeslade hat Segen gebracht zu Gottes Leuten, aber sie hat Tod und Krankheit zu den falschen Leuten gebracht. So after 7 months, the Philistine says, we have to get rid of this. Let's send it back to the Israelites because this is killing us. Deswegen haben die Philistiner gesagt, nach 7 Monaten, dass sie es zurückgeben sollten zu den Israeliten, weil diese Bundeslade einfach nur Unglück gebracht hat. And it was taken to a place called Kiriath Jearim, and it lay there for 20 years. Dann wurde es an einen Ort gebracht, der hieß Kiriath Jearim, und dort wurde es niedergelegt für 20 Jahre. And then one day, when David came to power, he was like, where's the Ark of the Covenant? Und dann, als König David auf den Thron gestiegen ist, dann hat er gefragt, wo ist die Bundeslade? And it was like, well, it's way over there that no one ever goes near it. It's just out in the sticks. Und dann haben die Leute geantwortet, das ist irgendwo dort mitten im Nichts, da liegt es. So he says, we need to bring it back. Dann hat er gesagt, wir müssen das zurückbringen. And so he tried to bring the Ark of the Covenant back to Jerusalem. Deswegen hat er versucht, diese Bundeslade zurück nach Jerusalem zu bringen. And he put it on a cart, and oxen basically pulled the cart, and that's how they took it in to try to take it into Jerusalem. Da haben sie einen Wagen genommen, einen Ochsen davor gespannt und dann die Bundeslade da drauf gestellt und dann bis nach Jerusalem gezogen. And as one of the men, as the cart went and stoppled or hit a bump, he went and put his hand to stop the Ark of the Covenant from falling, and he was struck down dead immediately. Und als sie über einen kleinen Hucke gefahren sind, wollte einer der Männer verhindern, dass die Bundeslade herunterfällt von dem Wagen und wollte es auffangen. Und als er es fast berührt hat, wurde er niedergestochen von Gott. And his name was Uzzah. Und sein Name war Uzzah. And David was really angry. He was angry at God. How could God let this happen? I'm trying to do the right thing. Und David war sehr verärgert mit Gott. Wieso hat Gott das gemacht? And then for 3 months, the ark was taken, and a guy called Obed-Edom says, it can stay in my house. Und dann für 3 Monate hatte ein Mann namens Obed-Edom die Bundeslade.
And his properties and his crops and everything round about him flourished, and he was very prosperous. Und alles, was er besaß, Häuser, Felder, all das ist aufgeblüht während dieser Zeit. And then David investigated what went wrong. Und dann hat David versucht herauszufinden, was falsch gelaufen ist. And then he found what was written in the law, that the Ark of the Covenant had to be carried on the shoulders of the Levitical priests, not on a cart. Dann hat er das Wort gelesen und hat herausgefunden, dass die Bundeslade auf den Schultern der Priester getragen werden muss und nicht auf einem Wagen. So David says, okay, I'm going to try this again. Und deswegen hat David gesagt, okay, ich versuche es jetzt nochmal. I'm going to get hundreds of people in choirs together to welcome the Ark, God's presence, into Jerusalem. Ich werde Hunderte an Leuten zusammenbringen und Chöre sprechen und versuchen, die Bundeslade so nach Jerusalem zurückzubringen. I'm going to arrange musicians and an orchestra that there will be continual presence and singing and worship before God as the Ark comes back. Ich werde Musiker und ein Orchester zusammenbringen, dass man zusammen Gott preist und einfach seine Gegenwart heraufbeschwört. Every 6 steps, an animal will be sacrificed in honor and glory to God as the Ark comes back. Alle 6 Schritte sollte ein Tier für Gott geopfert werden, um ihn zu ehren. And this happened in approximately 1042 years before Christ. Und das ist ungefähr 1042 vor Christus geschehen. David intended to bring the Ark of the Covenant back to its resting place in the city of David in Jerusalem and to have it there. David wollte die Bundeslade zurückbringen an den Ort, wo es hingehört, nach Jerusalem, in die Stadt David. And until Solomon's temple was built, which took a very long time, Und bis Salomons Tempel gebaut wurde, was eine sehr lange Zeit in Anspruch genommen hat, the Ark of the Covenant was kept on a tent known as the Tabernacle of David. und bis dieser Tempel fertiggestellt wurde, wurde es in Davids Zelt zwischengelagert. And there was constant praising and singing to God, just worship all the time around the Ark of the Covenant. Man hat sichergestellt, dass zu jeder Tageszeit Gott gepriesen wurde und man einfach Gottes Gegenwart heraufbeschworen hat. But Psalm 24 was written by David at the joyous occasion of the presence of God coming in to its final resting place, Jerusalem. Also Psalm 24 wurde von David geschrieben, als er diese Bundeslade nach Jerusalem zurückgebracht hat. The excitement, the honor, the preparations, everyone was involved. Diese Aufregung, diese Ehre und diese ganze Vorbereitung, jeder war involviert in diesem Prozess. And verses 7 and 8 and 9 and 10 are very similar, but let's read verses 7 and 8 again. Und 7 und 8 sind sehr, sehr ähnlich und die sollten wir jetzt nochmal lesen. Lift up your heads, you gates, be lifted up, you ancient doors, that the King of glory may come in. Who is this King of glory? The Lord strong and mighty, the Lord mighty in battle. Hebt eure Häupter empor, ihr Tore, und hebt euch, ihr ewigen Pforten, damit der König der Herrlichkeit einziehe. Wer ist dieser König der Herrlichkeit? Es ist der Herr, der Starke und Mächtige, der Herr, der Held im Streit. That's the context which this psalm is written about. Das ist der Kontext, wo dieser Psalm 24 geschrieben wurde. Sometimes we read the Psalms and say, oh, that was a nice psalm, and then move on to the next one. What's the context the psalm's written in? Manchmal lesen wir Psalmen und sagen, das ist sehr nett, was hier beschrieben wurde, aber wir wissen nicht den Kontext, in dem er geschrieben wurde. It is believed that at that time the city of Jerusalem had a portcullis door. Zu dieser Zeit hat man geglaubt, dass die Stadt Jerusalem eine Falltür hatte. And a portcullis door is a door that lifts vertically. Und eine Falltür ist eine Tür, die vertikal sich öffnet. Like you would see in these old English castles almost. Also wie ihr die zum Beispiel in den alten englischen Schlössern seht. And it was a very strong gate. Und es war eine sehr, sehr starke Tür. And that is why the reference is for the gates to be lifted up. Not to be opened, but to be lifted up.
Und deswegen diese Referenz, dass diese Türen geöffnet werden sollen. But there's also the analogy that the King of Glory is so big and so amazing that the gates won't even contain him coming through. So we should just remove everything so that he can come in. Aber es war auch davon gesprochen, dass Gottes Gegenwart so stark war, dass man die Tore gar nicht brauchte, dass man einfach alles öffnen sollte, dass Gott hineinkommen konnte in die Gegenwart der Stadt. And I believe, as Christians, I believe that we are to remove all barriers, all gates in our lives and allow the King of Glory to come in. Und ich glaube, dass wir als Christen alle Türen öffnen sollten in unserem Leben, dass Gott in uns sein kann. What is causing restriction between us and God? Was hindert uns an unserer Beziehung mit Gott? What are the barriers? Was sind diese Türen? A lot of the barriers are barriers that we put up ourselves. Was sind diese Wände, die uns von Gott abhalten? And these barriers are different for every person. Und diese Türen, die uns abhalten, sind für jeden Einzelnen unterschiedlich. Before we explore this further, I'm just going to go back and read verses 3 and 4. Bevor wir da weiter ins Detail einsteigen, werde ich jetzt nochmal die Verse 3 und 4 lesen. Who may ascend the mountain of the Lord? Who may stand in his holy place? The one who has clean hands and a pure heart, who does not trust in an idol or swear by a false god. Wer darf auf dem Berg des Herrn steigen? Und wer darf an seiner heiligen Stätte stehen? Wer unschuldige Hände hat und ein reines Herz, wer seine Seele nicht auf Trug richtet und nicht falsch schwört. Some theologians believe this is a direct reference to Jesus, as he is the only one who is pure and holy, and he can stand in the gap for humanity. Manche Theologen glauben, dass das eine direkte Referenz ist zu Jesus, weil er der Einzige ist, der so rein ist und als Heiliger zwischen uns und dieser perfekten Opferung stehen kann. But I think this is a reference to God's people, because one of the cross references in my Bible is Matthew 5 verse 8. Aber ich glaube, das ist eine andere Referenz. In meiner Querreferenzbibel ist es referenziert zu Matthäus Kapitel 5, Vers 8. And this is, you may recognize this as part of the Sermon on the Mount, the Beatitudes. Und vielleicht könnt ihr euch daran erinnern, das ist Teil des Gottesdienstes auf dem Berg. Blessed are the pure in heart, for they will see God. Glückselig sind die reinen Herzens sind, denn sie werden Gott schauen. Another cross-reference is Psalm 15. I encourage you to read Psalm 15. It is amazing. Und eine andere Querreferenz ist Psalm 15 und ich kann euch nur ermutigen, diesen wunderbaren Psalm auch zu lesen. Because it talks how we should be living holy and pure lives before God. Und weil es besagt, wie wir reine und heilige Leben vor Gott führen sollen. It's time for us to open up the gates so that the King of Glory may come in. Es ist Zeit für uns, unsere Türen zu öffnen, dass der König der Ehre in uns hineinkommen kann. It's time for us to have a new wineskin for the new wine. Es ist Zeit für uns, neue Weinschläuche vorzubereiten für einen neuen Wein. Maybe there are areas of compromise in our lives that we live with. God's saying it's time to deal with them now. Vielleicht gibt es manche Aspekte in unserem Leben, die sind beeinträchtigt, wo Gott hineinkommen muss. All the way through the Bible, Old Testament and New Testament, we're encouraged by the Holy Spirit to live holy and godly lives. Überall in der Bibel, im Alten und auch im Neuen Testament sind wir immer wieder ermutigt, den Heiligen Geist in uns zu haben und durch ihn ein heiliges und ein göttliches Leben zu führen. Yes, Jesus has forgiven us our sins, past, present and future. Ja, Jesus hat uns vergeben für unsere Sünden in der Vergangenheit, in der Gegenwart und auch in der Zukunft. But as both Paul and Peter detail, that doesn't give us a license to keep on sinning. Aber Paulus und Peter sagen uns beide, dass das uns nicht die Möglichkeit gibt, weiter zu sündigen. He's calling us to be holy as he is holy. Sie sagen, dass wir heilig sein sollen, so wie er heilig ist. He's calling us to live righteously. Und dass wir gerecht leben sollen. We have to open up the gates in our lives. Wir müssen die Tore in unserem Leben öffnen. Gates that previously have been closed. It's time to open them up. Toren, die davor geschlossen waren für Gott. What are these gates? What are these closed areas?
Was sind diese Tore oder Türen? Was sind diese geschlossenen Aspekte in unserem Leben? There could be many. Das könnten viele sein. And for every person, there's something different. Und die sind unterschiedlich für jede einzelne Person. Maybe you are living with or having sex with a partner who's not yet your husband Vielleicht or lebst du, wife. vielleicht lebst du oder vielleicht hast du Sex mit einem Partner, der noch nicht deine Ehemann oder deine Ehefrau ist. It's time to leave that life of compromise behind. Es ist Zeit, dieses Leben der Beeinträchtigung hinter dir zu lassen. Abstain from sexual relations till you get married, as what the Bible says. Halte dich fern von sexuellen Beziehungen, bevor du verheiratet bist. Maybe you're holding bitterness or unforgiveness against someone. Vielleicht bist du verbittert oder kannst einer Person nicht vergeben. It's time to forgive so that you can be set free from that. It's not doing you any good. Es ist Zeit, dieser Person zu vergeben, dass du freigesetzt werden kannst. Es tut dir nichts Gutes. Jesus commands us to forgive so that we too will be forgiven. Jesus kommandiert uns, dass wir anderen vergeben sollen, dass wir auch vergeben werden durch ihn. Maybe you're holding anger towards God for him not doing what you want him to do. Vielleicht bist du Gott gegenüber zornig, weil er nicht das gemacht hat, was du dir erwünscht. And some of these things can be very legitimate. Und manche dieser Dinge kann auch sehr, sehr, sehr legitim sein. It could be you need healing in your life, or you still haven't found your life partner, or you need breakthrough in some area. Vielleicht brauchst du einen Durchbruch in deinem Leben, vielleicht brauchst du Heilung oder vielleicht musst du noch deinen Lebenspartner finden. But God is not to blame. Aber du kannst Gott nicht dafür schuldig sprechen. He sent his son Jesus to die for sins and sicknesses, so God is not to blame. Gott hat seinen Sohn gesandt, dass er stirbt für unsere Sünden, die wir tun, und für die Krankheiten. Er hat nicht Schuld. And I'm not saying you're to blame, I'm saying God is not to blame, and we keep believing with you for the breakthrough, for the healing, for what God's going to do in your life, because he is faithful. Und ich sage nicht, dass ihr euch selbst die Schuld geben müsst, aber wir müssen zusammen weiter beten, dass Gott euch diesen Durchbruch gibt, dass Gott euch Heilung gibt und dass Gott euch euren Lebenspartner findet. You know that God is good and he's always good, regardless of the circumstances that we find ourselves. Wisst ihr, dass Gott gut ist und immer gut ist, egal in welcher Situation ihr euch befindet, egal was die Umstände sind. Another gate could be there are areas in your life that you are deliberately disobeying him. Und vielleicht ist eine andere Tür, dass es Aspekte gibt in deinem Leben, wo du ihn nicht befolgst. Or God has called you to do something or give something up, but you decide, no, I'm just going to do what I want. Oder vielleicht hat Gott dich berufen, etwas Bestimmtes zu tun oder etwas Bestimmtes zu lassen, aber du hast entschieden, das nicht zu tun. And sometimes we can have these fortified gates in our lives, these areas, these closed doors, and we say, God, you're not getting in there because I quite enjoy this. Manchmal haben wir vielleicht diese verschlossenen Türen in unserem Leben, wo wir sagen, Gott hat darauf keinen Zugriff, weil wir das genießen. Lift up the gates so the King of Glory may come in. Öffnet die Tore, dass der König der Ehre reinkommen kann in We euch. need to take down the barriers. Ihr müsst diese Wände herunternehmen. It's okay. Es ist okay. It affects every one of us. Es betrifft jeden Einzelnen von I'm not uns. talking to you, I'm talking to the person behind you. Ich spreche nicht zu dir, sondern zu der Person hinter dir. We need to ask him for help. Wir müssen für Hilfe fragen, für Unterstützung. And we should be encouraged that Jesus, who was tempted in every way, he empathizes with our weakness, and he's saying, don't worry, I won't let you be tempted beyond what you're capable of withstanding. Don't worry. Und wir sollten ermutigt sein, dass Jesus in jeder möglichen Art geködert wurde und dass er unsere Schwächen auch kennt und er uns nur das zumutet, was wir auch aushalten. And it all comes down to this: Und es kommt zusammen zu diesem Punkt. surrender. Und er gibt alles Gott. Have you surrendered your life to God? Du musst Gott dein komplettes Leben übergeben. Because Christianity is not about being religious and coming to church. Christianity is surrendering your life to God. Ein Christ zu sein heißt nicht, sonntags in die Kirche zu gehen, zum Gottesdienst, sondern dein Leben Gott zu übergeben. And when you surrender your life, just like if someone in a castle surrendered, they'd lift up the door. Und so wie bei einem Schloss, wenn die aufgegeben haben und ihre Türen geöffnet haben, so müssen wir auch, wenn wir Christ werden, unsere Türen öffnen für Gott. The Bible tells us that we die to ourselves and live for God.
Die Bibel sagt, dass wir für uns selbst gestorben sind, um für Gott zu leben. so that he can live in us and through us. Dass er in uns und durch uns leben kann. We need to remove the gates of worry and doubt in our lives. They're doing us no good. Wir müssen die Türen der Unsicherheit und der Sorgen vergessen, weil die uns nichts Gutes tun. They keep us locked up in fear, and that stops us from moving forward. It's a stronghold. Weil die uns einfach verängstigen und Angst darf keine Stärke in unserem Leben haben. We trust God and we trust his word, and we say, God, I'm going to move in faith, not in fear. Und wir müssen sagen, Gott, ich bewege mich im Glauben, dass du gut bist und dass du Gutes für uns tust. You need to be willing and teachable. Aber du musst gewillt sein und du musst auch lehrbar sein. And it takes courage. Und das benötigt Mut. It takes courage to face those areas in our lives that we think, I'd rather keep that closed up. Es benötigt sehr viel Mut, diese verschlossenen Türen zu öffnen für Gott. My people will be willing in the day of my power. Meine Leute werden, dein Volk ist willig am Tag deines Kriegszuges. All comes down to surrender. Alles kommt zu dem Punkt, alles zu übergeben. You know that Jesus is not our enemy, Jesus ist nicht unser Feind. and he is a perfect gentleman. Er ist ein perfekter Gentleman. He's not going to break down those doors in our lives. Er wird diese Türen nicht zerbrechen für uns. This is what we read in Revelation chapter 3 verses 19 to 20. Und das lesen wir in der Offenbarung, Kapitel 3, Verse 19 und 20. Those whom I love, I rebuke and disciple. So be earnest and repent. Here I am, I stand at the door and knock. If anyone hears my voice and opens the door, I will come in and eat with that person and they with me. Alle, die ich lieb habe, die überführe und züchtige ich. So sei nun eifrig und tue Buße. Siehe, ich stehe vor der Tür und klopfe an. Wenn jemand meine Stimme hört und die Tür öffnet, so werde ich zu ihm hineingehen und das Mahl mit ihm essen und er mit mir. We need to open up the gates. Wir müssen die Türe öffnen. Jesus is knocking on doors in our life saying, I actually need to get in there and clear out the mess. Jesus klopft an der Tür und sagt, ich muss hineintreten durch die Tür und für dich aufräumen. And our response as Christians should be, lift up your heads, you gates, lift them up, you ancient doors, that the King of glory may come in. Who is he, this King of glory? The Lord Almighty, he is the King of glory. Und wir als Christen müssen Folgendes sagen und antworten. Hebt eure Häupter empor, ihr Tore. Ja, hebt eure Häupter, ihr ewigen Pforten, damit der König der Herrlichkeit einziehe. Wer ist denn dieser König der Herrlichkeit? Der Herr der Herrscharen, er ist der König der Herrlichkeit. Time for us to allow God fully into our lives, Es ist Zeit, dass wir Gott vollkommen in unser Leben einlassen. into every area, In jeden einzelnen Aspekt unseres Lebens. into his church. In seine Kirche. And as per Psalm 24, Und das ist in Psalm 24. time to open up the gates and let the King of glory come in. Es ist Zeit, die Türen zu öffnen, dass der König der Herrlichkeit in uns hineinkommen kann. Amen. Amen.